Wo gehen wir denn hin? Settle Splice. I said, hey, what's going on? Boah, jetzt haben wir schon wieder ein bisschen später angesprungen, es kommt nichts hier, jetzt kann ich wieder 8 Kilometer fliegen und dann, wenn ich lande, ich hab schon ihre Waffen. Wir fliegen aber ohne so dumm, ist mir gerade aufgefallen, außer der. Ich bin schon gelandet, ich landet. Ja, ich lande jetzt auch, aber. Ja, ich bin auch jetzt gleich genau da gelandet, als du gelandet bist. Ah, epische Pistol, Leute, ich hab mich vergraben. Ah, so eine epische Chest. Nein, also ein normaler. Ja, aber grüne Pistol. Der Eli hat einfach seine Waffen nicht, oder? Bei Blumen! Eli, wir müssen auf Suche für Meine Fresse. Digga, der Timo hat wieder beide Chests gekriegt, genau. Ja, magst du grüne Pistol und grüne FAMAS? Grüne FAMAS, ich glaube, da ich sogar nehmen. Er kriegt Attack und beschwert sich. Was soll ich denn mit Attack? Ja, du hast wenigstens Attack. Ich hab eine grüne Pistol für den Nahkampf. Oder wer ist denn da jetzt in meiner schon wieder? Ach man, jetzt baut mir der eine wieder ein. Ja, MP, Dingips. Stark, die der braucht. Ja, ich hab wenigstens MP zum Beispiel. Du hast die Pump, beschwer dich wieder nicht. Ja, aber grüne Pump. Ein Kill hab ich schon, den hab ich auf, glaub ich, auf 100 Meter mit der Pistole genockt. Ist jetzt wirklich down. Der Dom hat Hits. Ach man. Ich hab meine drin. Ja, danke. Mich kannst du auch mal healen. Ja, ich soll nicht, wenn du Bandys liegen. Da waren 10 Bandys gelegen, also scheiße mit dem Tod, Alter. Oh. Oh, ja. Ah, grüne, ja. Geh weg. Oh ja. Er ist weiter mit dir. Was tust du? Fuck, ich hab aus Versehen geschossen. Ja, das ist der Gruber, der Gruber, die. Atzinger gibt ein 360 Ding. 360 will gar nicht. Fuck. Als ob die Chest noch da ist. Brauch Pump Muni. Ja, bau mir wieder ein. Ja, 5 für Obstines. Ha? Ja, 5 Pump Muni. Ja. Ah, ich hab 31. Ja, du, der kompletten Luxus, ich hab nichts außer Pump Muni, lol. Ja, ja, ungefähr. Wie hab ich durch? What the fuck? Meiner, meiner. Sag das jetzt. Mann, ich hab noch nicht einmal einen Kill. Oh mein, du, ja, ich stream grad und ich brauch jetzt fürs Video. Brauch. Ja, du brauchst es unbedingt. Ja, ist ja wahr. Schaut schnell auf mich auf, ich muss meinen Controller laden, ich hab so. Das ist aber jetzt wirklich rein. Ah, der war schon wieder so angestaubt. Ich brauch Kills für den Stream, dass ich das als Video hernehmen kann. Du sagst, ich soll das Video mal machen. Ja, danke. Ja, mein Barett. Ach Mensch, jetzt nimm doch mal mein Barett da noch. Ich gönn doch Barett. Atzinger Toxic, Alter. Ja, ist ja wahr. Einfach mein, er snackt einfach. Was machst du? Jetzt hast du Janik nicht mehr gekriegt. Alter, bist du komplett dumm, Alter? Ehre Atzinger hielt ihn nie wieder, Alter. Alter, so toxic werre, nur weil ma en Kill abgstaubt hat, Alter. Ja, du brauchst grad Ring grad erscht. Ja, ich ha den ha ich abgstaubt, weil mir er vorher den abgstaubt hat. Ja, du brauchst den, du bist auch über durchgedreht, wie se dir noch en Kill geklaut haben. Ja. Oh, und dann ha ich den Atzinger den geklaut, aber der is mir ausgerast. Oa Kill, oa Kill. Ja, war so. Is scheißegal. Na. Jo. Nope. Also, du hast 13 Kills und dann hast du 20. Da bist du schon toxic. Perfekt, bei mir kommt das Squad. Danke, Leute. Den hol ich mir weg. Ei. Ei, doch noch. Ei, sind doch. Ja, storb wieder. Ja, die hoff ich, ich krieg keinen Fallschaden. Bitte krieg keinen Fallschaden. Kim krieg ich den, ich hab eh noch keinen Kill. Also wenn du keinen Kill hast, du hast schon einen Kill, Alter. Nein, hab ich nicht. Sicher, du hast vorher einen Spast. Da is ein Spast. Ja, moin. Ja, moin, ich hab Spaß. Ich nemm mir die blaue, ja. Ja, gönn dir, hab ich schon. Ein fucking Spast. Du hast jetzt einfach voll den gut gegangen, oder? Da macht man Boot. Über Boot. Über Boudica. Mann, ich hab kein Muni. Wie groß brauchst du Muni? Sniper bestimmt, oder? Ja, Sniper halt. Ach, der war ja noch nie drin. Ja, ja, nicht. Der Sniper-Muni. Na, der ist auch kein Typ. Wahrscheinlich war da noch nie wieder drin ist. Nein, ich war da auch nicht drin. Ja, schon irgendwie gewusst, also was ist. Ja, ich eben auch nicht. So, erst einmal wieder verkleiden. So Unbreakable Vent. Salam alaikum, meine albanischen Freunde. Salam alaikum. Auf jeden Fall war da ein Squad. Da hinten liegen noch vier Minis. Brauche ich die? Weil ich krieg einen Schlürfbus nicht. Boah, die sind so Nummer, oder? Wie, hä? Der hat sich doch die eine geedit. Wo? Die hat ein richtiges Haus da gebaut. Ah, Minis kann ich mitnehmen. Ich hab schon sechs. Wie er aus ihr Haus baut. Da ist für jemand drin. Kriegt's am eh schnell. Schau mal bei dem vorbei, ob er noch da ist. Salam alaikum, meine albanischen Freunde. Ah, der ist weg. War übergeflogen. Yay. Mann, immer geflogen. Wo fliegen wir denn hin? Komm mit da, Heli. Du hast ja Robert Land dabei. Was machst denn du, Heli? Bist du komplett behindert? Ja, hat's geschafft, der ist nicht angegangen. Wo ist der? Ja, sie lesen mir wieder. Oder nicht? Das war einer von rechts. Ja, sie können nur sprayen, die Bots. Down. Ja, der hat noch Schmied, oder? Holt's mir. Die flogen? Hey, bei mir hab ich. Ja, wahrscheinlich kriegt er da Fallschaden, oder? Ja, okay, Mats! Ja, hab ne, Alter. Nice. Nice. Mann, oh Mann! Koi Mats net ghat, Alter. Mein Kollege kann einfach Bett Split. Boah, Digga, das war krass. Ey, Leute, mein Kollege kann einfach Bett Split. Kannst mir die Sniper-Muni geben? Ja, warte, ich kann das aussuchen. Ja. Ehrenmann. Oh ja, goldene AK, Alter. Ich mag da keinen Ding. Ja. Ah, da unten auch noch Minis. Okay, scheiß drauf. Warum gehen wir da rauf? Hallo, ja, du bist in der Heli, stimmt. Ja, und Friends, oder? Mein Friends ist eigentlich. Oh, Janik, flügg, Janik, flügg, ich snipe den weg. Ich hab wirklich gesniped. Gib Janik, komm wieder den rüber. Da hab ich ihn gesniped. Shield Break, One Shot! Raus! Warte. Oh, der hat einen goldenen Spaß gehabt wieder. Haut ab. Sag, wenn du Hilfe brauchst. Der ist eh los. Ich hab mich gebaut. Oder ich glaub, ich ist der Boy. Geh mal von dem schnell Loot. Mach das. Hallo, der Matthäus. Ja, der Gold ist klar, gut. Boah, das war direkt am Beat Drop, Alter. Tschüss. Stopp. One. Ja, der hat seine, ja, durch. Fuck, unter mir. Hey, what? Direkt vor mir, direkt vor mir. Einer mit der Tommy Gun. Na. Bei mir ein Aui. Komm zu dir, komm zu dir, komm zu dir. Hab den gerettet. Direkt unter mir ist einer mit der Tommy. Okay, Mats mir mal. Hab den vor dir. Ja. Ach du Mann, die Tommy Gun. Ja, Leute, ich muss. So overpowered, Digga. Die Tommy Gun ist so overpowered. Ja, ich bin down. Ja, ein Gleiterbug. Ja, ein Gleiterbug. Und Team hat noch einen geholt. Ich reboot eink. Absinger, ich reboot. Bitte, bitte, bitte. Hab Reboot, hab Reboot, du Absinger, du bist wieder da. Der Timo! Ja, der Timo hat seinen Controller laufen lassen. Absinger, wir müssen noch irgendwo Loot finden für die. Mit der Pistol kann ich aber viel tun. Trotzdem, aber nicht mit der grauen, da ist eine grüne. Ja, super. Hast du noch Mats und Muni? FAMAS, FAMAS, FAMAS. Mats hab ich fast gar nichts, aber Muni kann ich droppen. So. Das ist ja alles, was du brauchst. Weil Sniper hast du keine und Rocket Launcher hast du auch nicht. Ja, die hätte eigentlich gebraucht, aber egal, genau. Ja, da, gönn dir, gönn dir, gönn dir. Bitte DMP. Alter, mein Loot ist so krank, Alter. Du magst gar nicht mein Loot wissen, Alter. Sag mal, mein Loot da. Gönnung. Oh, sorry. Das, wenn's da jetzt, du jetzt Bock drauf gekriegt. Come on, ich brauch aa noch en Loot. Ich hab net einmal Pump. Ah. Noch net einmal Pump. 5 Meter, es is noch drei Leit. Brauch ich dann noch e bissel MP? Ah, da is noch e bissel MP. Gut. Wir müssen noch einen holen, weil dann hast du wieder einen gescheiten Loot. Stimmt. Wir müssen einen holen, weil die in Endgame hat jeder guten Loot eigentlich. Ich schau mir mal Loot, Alter. Mei, der Aimbot wieder. Man hätte das lesen müssen. Es hat auch noch einen geholt. Also es ist nur noch, entweder, es ist nur noch Duo. Oh, Duo is noch, Duo gegen Duo, weil der Timo is ja immer da. Da vorne liegt Loot. Wir müssen da viere. Wir müssen da hinterher ziehen. Da haben aber die letzten. Das sind noch zwei Solo, das sind noch zwei Solo. Ja! Ja, das ist noch einer, ich hab einer gesprayt. Ich hol mir dabei den Loot von dem anderen. Na, der Ochs Aimbot is halt down, aber das ist noch einer, oh, Spaß hat der gehabt, okay. Es ist noch einer, Zinger. Tommy, lul. Das war der, wo den Timo geholt hat. Der fliegt mit Heli. Ja, ich kenn. Der rebootet jetzt wahrscheinlich seine Mates ins Team oder so. Alter, jetzt bin ich equipped. Ja, ja, aber übel. Ja, na, so eher und mir. Danke für den Loot. Ich hab Sniper, wo han die? Ja, den zeigt mir nicht, da hab ich noch Heli fliegt umeinander, der eine noch. Das ist eh keiner mehr. Das ist der letzte. Ja, aber kein Jump Pad, dass man pushen kann oder so. Siehst schon wieder, der fliegt an den Baum dran, dann explodiert der Heli und er ist hin. Dann haben wir gewonnen. Ich kann den holen rennen wollen. Er kann ja nicht so gut sein. Nein, wenn er die ganze Zeit vor uns davor fliegt, weil das ist ein No-Skin. Ja. Hat jetzt so low, oder? Ja, ich hab sie geguckt. Der ist gar nicht mehr da drin, gell? Er ist an dem Wasser gestorben, weil es nicht hoch genug war. Schau her, da stirbt man nämlich. Oh, geil. Alter, wie geil. So holt man. Und der Timo hat auch noch einen Win gekriegt für nix. Ist so, ist ja. Naja, jo, er hat voll viel gesniped in der Runde, oder? Ja. Hey, der Timo hat bereit gedrückt. Hä? Sein Controller, der hat sein Controller irgendwie so hingelegt, dass er irgendwie voll die Tasten umeinander drückt. Der hat seinen Controller so hingelegt, dass er, der, glaub ich, irgendetwas auf die X-Tasten draufgelegt. Was meint, der war die ganze Zeit gesprungen. Hä? I don't give a, I don't give a. Wie geil, oder? Ich hab so einen kranken Loot gehabt. Der Timo springt wahrscheinlich auch noch, aue. Vielleicht war sein kleiner Bruder und der hat X gedrückt. Wie geil. Sein kleiner Bruder muss in Defit halten. Also, die reden. Was is denn das? Vorher hat einer dran geklopft. Wow. Hä, der Timo is net do. Ich sag, Timo sein Pfeil schon wieder net. Es tut mir leid, doch ich muss leider gestehen, es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider geil. Geil. Bei mir geht einer mit. Ja, hab ich gesehen. Ich geh wieder in mein Häusl. Ich geh wieder da und da is einer mitgegangen und der muss ich holen, sonst bin ich tot. Sonst bin ich tot und Nein, hätt ich auch eher gehabt, hätt ich vielleicht so probiert, dass ich es umlese, aber RP. Attinger. Nein! Feuerwehrsirene. Bitte finish net. Du fetter Hurensohn! Ja, du, den Tag. Ein Recon Expert, oh mein Gott, ein Recon Expert. Das Silitbong. Wo is denn der Timo? So, schau mal, wo der Dude is. Ey, da fliegt net mehr mit. Ja, mit seiner Season 8 Gleiterkappe. Es tut mir leid, doch ich muss leider gestehen, es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider schwul. Ed Atzinger-Style. Hä? What? Timo lernt schwimmen. Der Timo lernt schwimmen. Mhm. Der Timo lernt schwimmen. Deswegen hab ich Timo sein Pfeil net gesehen, weil der so weit schon aus is. Wie das ausschaut. Wir fahren in Kolumbus weitergehen. Oh, der Timo is aber fast in der Zone. Haha, win. Oops. Der Timo is ja wirklich fast in der Zone. Stuck between these loops. Oops. Haha, win. Oops. My heart just got stuck between these loops. Oops. My heart went oops. Ja, schwimm fleißig. Wie mein Gucci-Schuh. Was meinst du, wir waren in der Runde Slurpee gegangen? Oder der Rick? Between these loops. Loops. Oops, my heart went oops. My heart just got stuck between these loops, between these loops. Ja, is so. Guys, I am not. So. Und ich schau, wie weit das Timo raus is, aus der Zone is. Irgendwann kann man vielleicht nimmer weiter schwimmen und dann is Zone-Ende. Oops, my heart went oops. My heart just got My heart just got stuck between these loops. New Super Mario Brothers. Whee! Ey, Kelvin, was sagt eigentlich Daniel dazu? Ich schwöre, das wird ein neuer Trend. Ey, Kelvin, was sagt eigentlich Daniel dazu? Ich schwöre, das wird ein neuer Trend. Hi Süßer, ich hoffe, deine Freundin hört jetzt gerade nicht mit. Und zwar wollte ich dich fragen, hast du ihr das eigentlich erzählt, dass bei uns letztens was lief? Weil langsam fühle ich mich ein bisschen verarscht von dir, dass du mir nicht mehr antwortest. Hi Süßer. I'm sitting here in the boring room. It's just Kim Namjoon, Kim Seokjin, Min Yoongi, Jeong Hoseok, Park Jimin. Kim Namjoon, Kim Seokjin. Hey, yo, du bist hässlich, aber ich seh doch gar nicht aus wie du. Was ist mit Timo los? It's not forever. I have a blah, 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 blah. Vier. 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 You a bitch. Atsinger is a cool. When I popped up and you go get me, Darf ich zur Toilette gehen? Digga, ich muss scheißen. Darf ich zur Toilette gehen? Sehr geehrter Herr Lehrer, entschuldigen Sie bitte, dass ich Ihren Unterricht so unterbreche. Ich muss in der Zone. Die Möglichkeit bieten, auf die Toilette zu gehen, da ich eine Fäkalien Schau dir mal ein Video. Angelegenheit lösen muss. Warum siehst du, du warst so links, ja? Ja, weil ich mit der Atmung tut. Es tut mir leid, doch ich muss leider gestehen, es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider geil. Kaka, Kaka. Kaka, Kaka. Ey Leute, könnt ihr aufhören, Timex zu haten? Er ist auch nur ein Mensch. Na, ist kein Mensch. Ich kann das Er ist ein Hurensohn. Aber guck mal, Timex Ehrenmann, ich find ihn voll ehrenhaft. Wenn ihr mich adden könnt, dann. Dann bist aber du auch ehrenlos. Ich muss schnell essen. Aha. Ich mach hier 4 Stunden, ich bleib hier, dann kann mein Team ja so soll es sein. Ich werd euch ficken, hab es prophezeit. Ihr wollt mit uns chillen, doch ihr kommt nicht rein. Nein, ihr kommt nicht voran, weil ihr Trottel seid. Mein Flow ist so future, sie nennen mich Computer. Ja, ich mach hier. Aber ich muss leider gestehen, es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider geil. CD. Hello. Hello. Wo is denn der Janik? Wollt jemand mit Creative? Wir basteln an einem Vorspann. Mom, Phineas und Ferb basteln an einem Vorspann. Hey Leute, ich und meine Schwester hauen von zu Hause ab, weil unsere Eltern schlagen uns nur und das finden wir halt doof und deswegen werden wir jetzt ab. Diesen Rucksack werden wir mitnehmen. Diesen Pulli. Tschüss, meine Süßen. Leute, wir müssen jetzt flüstern, weil die hören uns und deswegen werden wir jetzt einfach abhauen und sagen, wir gehen zur Eisdiele. Und wir werden mit Pennyboard und Longboard fahren. Okay, Leute, wir versuchen irgendwie ganz, ganz weit weg von hier zu kommen, weil ich habe einfach Angst. Und meine Schwester auch. Meine Schwester hat auch einen Account, ich werde sie auch markieren und ja. Wir werden uns erstmal einen Ort suchen, wo wir bleiben können, und dann melden wir uns wieder. Ach so, wenn ich da fahre, ich mach echt mehr TikTok. Gefahren und wir sind jetzt an irgend so einem Ort, wo wir früher auch mal waren. Wir gehen jetzt an so einen Weg da lang, keine Ahnung. Oh shit, unsere Eltern kommen. Oh, scheiße, scheiße, scheiße. Ja, genau. Folgt Teil 2. Hey Leute, ich und mein 9-Jährige auf TikTok. Teil 3. Okay. Warte, ich schau mir so die Teile. Sie haben uns die ganze Zeit gerufen, aber das ist mir egal, weil, ja. Und das ist übrigens Teil Ach, Digga, Internet. Sollt man Janik kicken. 2. Leute, wir wissen nicht, wo wir hin sollen. Ja, keine Ahnung. Bald ist der Tag um und wir wissen einfach nicht, wo wir hin sollen. Leute, mein Akku ist gleich alle und nicht wundern, wenn erstmal keine Videos kommen. Okay, Leute, ich und meine Schwester werden später wieder nach Hause fahren und wir versuchen es einfach am nächsten Tag, wo wir uns planen können, wo wir hinfahren und so. Und deswegen werden wir gleich wieder nach Hause fahren. Okay, Leute, wir werden jetzt erstmal schnell einen Ort suchen, wo wir bleiben können, und danach werden wir nach Hause fahren und alles Geplante packen. Wir gucken mal, ob wir im Wald irgendwas finden, aber ja. Oh mein Gott, Leute, wir sind gerade auf so einer Straße und da geht's richtig bergab. Leute, ich kann einfach nicht mehr. Folgt für Teil 3. Okay, Leute, unsere Eltern sind jetzt weg. Teil 3. Wir waren jetzt auf jeden Fall schon mal zu Hause. Wir konnten da nicht mitfilmen, weil, keine Ahnung. Und unsere Eltern waren nicht da, komischerweise. Keine Ahnung, wo die sind. Wir werden jetzt hier erstmal bleiben, weil wir nicht denken, dass unsere Eltern hierher kommen und uns suchen. Hier ist Schatten, hier können wir erstmal bleiben. Okay, also wir sind jetzt erstmal hier und wir wissen einfach nicht, wo wir schlafen sollen und oh mein Gott, Leute, uns haben wir einfach zwei Frauen gehört, wie wir das geredet haben. Und auf einmal sagten die irgendwie irgendwas mit Jugendamt und ich habe Angst, wenn die jetzt das Jugendamt verständigen. Wir fahren jetzt einfach ganz schnell weg. Wir werden jetzt hier einfach schlafen und ja. Und wir chillen hier jetzt erstmal ein bisschen und ja. Folgt Teil 4. Teil 3. Oh. Schwester hauen von. Oh. Oh. What? Oh, ja. Ruf noch mal an, Janik, wo der is. Oh, damn, yeah. Was? Ruf mir Janik am Handy, wo der bleibt. Oder? Ja, magst jetzt wieder mal gamen? Ja, ich bin gerade aufs Klo gegangen. Er is auf dem Klo. Ja, ich komm jetzt wieder. Das wird sich aber, gell? Richtig geile Fingerzeichen tun, als wäre man so richtig cool, weißt du, so bam, bam, bum, bum. Warte, wieso will der ein Salamibrot vergewaltigen? What the hell? Richtig geile Fingerzeichen tun, als wäre man so. You're mad, I'm back. Big mad, he's mad, she's mad, big sad. Ha ha, don't care, stay mad. Aha, aha, aha. You're mad. Raise your hand if you're gay. Raise your hand if you're gay. I'm a taco. Meat, lettuce, tomato, salsa, onions, queso. Can't forget jalapeño. I'm a taco. Guck mal, nur weil du nicht mitkommst, heißt das nicht, dass ich schnell rede. Ich rede gar nicht so schnell. Ich rede ganz normal, ganz normal, wie jeder andere Mensch. Warum sagt immer jeder, ich rede so schnell? Ich rede gar nicht so schnell. Jeder kann mich verstehen. Du kannst mich auch verstehen, oder? Hey, Eli. Was, ich rede schnell? Guck mal, nur weil du nicht mitkommst, heißt das nicht, dass ich schnell rede. Ich rede gar nicht so schnell. Ich rede ganz normal, ganz normal, wie jeder andere Mensch. Warum sagt immer jeder, ich rede so schnell? Ich rede gar nicht so schnell. Jeder kann mich verstehen. Du kannst mich auch verstehen. Ah ja. Ich will nur zocken und pennen, mich nicht bewegen. Nur zocken und pennen, mich nicht mehr pflegen. Ich leb in Kennst du den geilsten Moment auf der Welt? Wenn du grad scheißen warst und du bist dumm und nix vom Klo weißt. Ist der Janik jetzt eigentlich noch da? Na, wo ist? Okay, du am Apple. Nein. Doch. Wo spielt sie's? Was mögen wir denn spielen? Wenn Zombo spielt, dann ist Boxfight gegeneinander, ich und der Reisinger gegen Timo. Denk mal's. Das find ich fair. Drin, der geile Boxfight ist drin. S2 Wechsels, Team 2. Ja. Na, weil du ohne bist. Ja. Yeah, yeah. Du wechselst, hi. Bin grad schon dabei. Nicht, noch nicht starten, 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 noch nicht, noch nicht, noch nicht, noch nicht. Jetzt. Genau, das Team. Ja. Bin ich doch schon grad. Ist so. Der hat's nicht, du bist es. Der ist also blöd. Boah, ich hab mir grad Level Up gegeben. Was hast du? Wo ist der? Level Up haben wir bestellt. Na, Level Down. Warte, ich muss meine Hände muss ich schnell waschen, die pickt ein wenig. Bin gleich wieder da. Bist du komplett dumm? Und dann Fortnite. Oh ja, Timo, los uns bitte schnell. Die nicht. Ja. Segler, gib mir einen 170er. Oh, du bist so dumm, Alter. Ja, Alter, ehrenlos, Alter. Ich hoffe, der Einzige kommt gleich wieder und drückt so einen One-Pump, Alter. Das ist ehrenlos. Ja, der Timo hat mich wieder killen müssen. Hey, Alter, mir schreibt jemand. Alter, wie viel schreibt mir der? Warte, Übertragung, Kommentare. Farming Simulator 19, kannst du mich grüßen, kannst mich du grüßen? Digga! Ja, Farming Simulator 19 wird gegrüßt. Keine Ahnung. Wer bist du? Charlie. Oh, er hat wieder was geschrieben. Bin der Florian. Der Florian. Der Florian. Was? Ja, mach das. Fuck him! Ich hab mich gekillt. Sollten wir Landi spielen? Na. Ja, es kommt halt noch da. Jetzt kommt's. Na, der liegt überall. Ja. Ja, genau. Na, weißt du was? Wir müssen noch Physik machen, weil der andere Depp hat uns das so gut geschickt, mit einem Kennt's es net mi, hat er geschrieben. Nein, eben net. Du kannst auch wissen, wo's da hingehört. Kann ich, ich kann nichts sagen, ich hab oder eine Glocke, was da passiert. Weil ich hab keinen Plan, was da, magst du mitspielen? Weiß ich schon. Ja, das müssen wir uns dann anschauen, wenn's kommst. Hey, mein Zuschauer hat mir geschrieben, wart, die kannst du mal vorlesen. Kennt's es net mi. Jo, das ist der Colossus 2000. Sicher. Der Farming Simulator 19. Bist du das? Schreib mal ja ei, wenn. Flo, magst du Samstag? Bist es du, Flo? Schreib mal etwas ei, wenn du es bist. Internet. Aber der hat mir geschrieben. Ja, egal. Ja, ja, ja. Ja, ja, ich muss noch mein Internet testen wieder. Ich mit meinem 60er MS, ich mein 60er Dings. Ja, aber das laggt so, ich kann ihm nicht mehr nicht geben. Die LAN-Kabel geleert. Ja! Mach ich grad das andere nicht ernst. Wart, los mich kurz, ich muss schnell was tun. Jetzt tu ich mal Twitch beenden, vielleicht. Ja, jetzt hab ich wieder zwei. Mann, Digga, was machst denn du? Ja, vielleicht mal die Aufnahme beenden müssen, weil sonst laggt's wie Scheiße. Ach, Mann. Komischerweise bei mir laggt's nicht. Oh, das juckt ja mich nicht. Ist stark. Ist stark, stark. Got you. Ui. Ah, bist du gut? Kappa. Ich bin besser als du, du kleines Ja, weil ich grad so gar nicht ernst. Ja, ja, nicht. Die erste Runde war geschenkt für ihn. Den Win haben wir ihm auch schon gegeben. Den Win haben wir ihm auch schon geholt. Ja. Das will ich mich nicht beschweren. Was ist denn das? Der Seibauer. Oh na! Was ist denn das? In Julius sei Cousin, der Idiotbauer. Was laberst du? Der Secret Seibauer. Das ist aber nicht der Robbauer. Jo, das ist ein Robbauer sein Account. Ja, aber ich bin nicht der Robbauer. Weil du bist so schlecht, oder? Wenn ich Basti einladen und dann spielen wir. Und dann haben wir 3 gegen 1 spielen, damit ist das verletzt, letzte wieder. One-Shot, ja, OP! Ah, ein Shot, zwei Shots mit der AR, dann war ich da gewesen. Hey, du hast One-Shot, laber keinen Scheiß. Nein, weil ich 84 KP gehabt hab. Bist du komplett du? Ja, weil wir 50 Ja, 50 KP plus und dann hättest du mir nur zwei AR-Hits gegeben, ist der 84. 84, man hat, man hat Wenn der eher ein 100er 50 KP hab er plus. Und ich hab 84 KP gehabt. Also hab ich 34, also hab ich zwei AR-Hits gebraucht, dass ich da gewesen wär. Oh, ja, ich mach 33. Also. is jetzt gfährliche Sach. Do verpissen Man kann die halt net die ganze Zeit. Ja, wieder die ganze Zeit. Denken wir so wieder, er sitzt die ganze Zeit in seinem Mobile World drin wieder. Oh, hi! Ja, schau, jetzt ist schon wieder sein Mobile World drin. Er ist so low, Atzing, er ist so low! Nein, die ja, easy wieder. Easy! Easy, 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 vor allem easy. Der hat noch 100 gfressen und die hab ich geholt. Easy. Hä? Das geht aber Was du? Easy. Ah, moin. Und wie stark? Wenn's gar nicht. Ja, du. Ja, schon ist der Fernkampf mit der Pump, das kann nicht sein. Ja, wenigstens gib ich dir nicht. Ja, er ist schon wieder so low wieder. Ja, wieder, oh ja, Philipp geht kaputt, du Hurensohn! Pappissler, mein Pappissler. Ja, mein Pappissler! Der fix Pappboller. What the fuck? Hat schon 33 gekriegt. Ich lupf grad mein Mikro. Schon 60 gekriegt. Ach, Digga. Ja, wie er nur in seinem Mobile World. Ja, wie er nur drin campt! Ist er low? Ja. Nein, ist nicht. Ach, ich geh halt net immer Finish. Ja, und ich kann nicht scheißen. Kann man überhaupt beenden wieder? Ja, kann man nicht beenden wieder. Warte, einer, glaub ich, kann beenden. Ich kann nicht beenden. Hab beendet. Ja, kann ich beenden. Warte, Leute, ich komm gleich wieder. Ich, der Basti und der Ben. Ich, der Basti und der Ben gegen eich zwo. Ja, easy clap. Ja, is zwar wechselt. Noch net, noch net, noch net starten, oder? Ja, ich komm schon. Es kommt noch einer. Is zwar wechselt, is zwar. Timo ist schon gewechselt. Du musst in das Team vom Timo wechseln. Ja, welches Team? Zwei. Das Timo sei. Ich bin schon Timo, Team. Checkst du dann eh schon, ob's ne hackeln kannst oder nicht? Ja, kannst du hackeln? Kannst du in Timo hackeln? Ben, du musst Timo kommen. Ja, aber du hast, ach, du hast. Ja, der eine mit zur Seite. Digga. Ben, du bleibst Team. Achso, passt ja schon. Ja, gut, dann. Starten. Ist der Timo überhaupt da? Ich weiß nicht, ich hab mute. Achso, ist das ja 3 gegen 2? Ja, wir spielen 3 gegen 2. Keine Hilfe oder so? Wow. Der Basti. Ist ja nur so, dass ich jetzt solo gegen drei spiele. Bin wieder am Start. War schnell pissen. Ja, echt, echt, echt fair. Ja, wenn der Timo nicht da ist, kommt auch nichts durch. Digga, sorry, ich hab grad pissen müsst. Jetzt ist er da. Wer ist denn der? Kann nix für. Ja. Atzinger 33er. Der Atzinger hat einen Header und einen normaler. Stark, also Shield Break. Ach, Digga, ja, was soll ich denn da? Können die eigentlich etwas anderes sein, außer wieder noch jemand ansprechen? Hä? Warum? Der Atzinger hat gesagt, 2 gegen 3, easy clap. Wir sind der Best. Datz oder wie der heißt. Das bin ich! Leck, der Name, der glanzt mir schon wieder total. Wo ist? Der Name von dem, der glanzt mir schon wieder total. Ja, du weißt ja nicht mehr, was ist für. Basti. Ja, nemmen wir wieder. Da kann, nehmt da wieder den her, oder weil's mir nicht können. So, der eine wird jetzt erst einmal gekickt. Wie ist er denn, der Fix? Mein Internet. Sein Internet dabei, oh, ist Internet bei ihm. Ah ja. Ah ja. Sie können halt nicht mit ihrer neuen Ehre, oder? Und vor allem der Janik, der hat grad nichts anderes zu tun, als mit seiner Ehre seine zwei Beine durchfrisst. Ich werde das Game jetzt aber wieder anspielen. Sonst wird das nichts gegen die. Neue. Okay, wer ist denn vor dir? Weißt du das? Okay, links von mir kommt noch einer. Ja, Spread sind wieder zu zweit auf mich, passt schon. Super. Ja, weiß ich nicht, kommt durch. Los, die ausrichten. Der Einzige ist low. Ganz ruhig, ganz ruhig. Der Einzige ist low, der Einzige ist low. Ben, der Einzige ist low. Der ist low. Digga, scheiß halt nicht mit deiner AR. Kannst du sonst was, ha? Kannst du sonst was? 200er? Ja, 200er mit Klick. Ja, oder nicht mit der AR, du weißt sonst nichts kann. Tja. Tja, schau hier. Wir spielen jetzt ohne AR. Ohne Job an der fucking AR, wir spielen jetzt mit der Pump. Hey, na, warum Ich leg auf den vor uns. Du droppst jetzt deine AR oder ich kick dich. Ja, dann kick mich, runter bin. Tja, der eine ist wenigstens sozial und tut's dann auch. Okay, mein Party-Chat. Der hat da ja nicht damit gedroppt. Ja, toll. Oh. Schau dir an, Janik, er kann sowieso nix. Sogar sein AR droppt er nicht einmal. Ich spiel eigentlich Solo Pump, aber ich spiel trotzdem mit der AR. Dann mach ich noch den. Ich hab, warte mal, ich bin ja Party-Anführer, oder? Nein, ich bin nicht mehr im Party. Lol. Alter, vier Assists, was ist Wer hat denn den Gruppenanführer überhaupt? Ich. Raus mit den Viecher. Oder gib ihn mir mal auf Ehre. Ja, tschau, ja. Ja, ich, Digga, wir droppen so irgendwie. Nein, wir droppen's nicht. Genau, Ehre, gell? Jetzt da nicht wieder spielt die ganze Zeit. Hey, verpiss dich doch nicht die ganze Zeit. Droppen sie nicht, Digga. Okay, den haben wir. Den haben wir. Ein Scheiß drauf. Der eine war schon tot. Easy so. Easy. Hallo. Ihr Winkel. Ja, sie stehen alle beide bei mir. Warte mal schnell. Der Janik ist jetzt weg, sagt er. Und der Fisch. Dann der Basti, der für ihn bleibt. Und der andere nicht. Immer. Jetzt sind sie von mir alle weg. Da ist er wenigstens ein Sozialer. Der Basti oder Janik ist ja das unsozialste Stück Scheiße, was es gibt. Wer, der Basti? Er kann uns, er schaut ihn an, er kann doch gar nichts, er kann nichts. Ja, sprayt's mir wieder, genau. Super macht's das, toll. Ja, genau, perfekt. Das ist kein echter Schwarz 17 Account oder von meinem Krieg. Was will denn der Dormo? Verpiss dich doch einfach. Jetzt kommt da auch noch wieder einer, Kim. Ich bin auch gegangen, ich hab keinen Bock mehr mit diesem Spielen. Ich bin Sunrise, komm, spielen wir Sunrise. Idee? Hat hops nummer one. Muss ich die auch noch kicken? Oh, Digga, mit dir schon wieder auf. Jetzt hops nimmer geworden. Kein Wunder, wenn sie nicht da hier spielen. Der Reisinger kann nur weniger als ich auf der Tastatur machen. Der trifft ja gar nichts. Ich bin jetzt zu einer so einer, vielleicht gehen jetzt rein. Dann nehm ich jetzt hops. Na, nicht starten, warte, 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 warte. Hat die Welt verlassen. Ich schau jetzt mal, ob da neue da sind. Na, sind alle weg. Irgendwie gar keinen Bock auf Fortnite als Apex spielen, oder? Oder? Keine Ahnung. Was magst du jetzt spielen? Ha? Was magst du jetzt spielen?